Fußball mehr als nur ein Spiel. Ein Moment kann entscheiden über Tränen, Trauer und Triumph. Aber am Horizont wartet eine neue Saison, eine neue Chance zur Wiedergutmachung, zur Ruhm, zur Unsterblichkeit. Die mutigen und tapferen Ziele in die Schlacht. Schulter an Schulter, Angesicht zu Angesicht, vom unbedingten Willen getrieben. Alles zu geben, zu kämpfen, zu rennen, zu grätschen, zu attackieren, zu treffen und zu feiern. Wenn die neue Saison beginnt, dann werden Spieler zu Helden. Teams zu Legenden, Stadien zu Kathedralen, Außenseiter zu Favoriten, Freunde zu Rivalen. Im Namen der Ehre, im Namen des Lohns, im Namen des Fußballs. Das Spiel, das wir so lieben. Das Spiel, für das wir leben. Jede Stunde, jede Minute, jede Sekunde. Das perfekte Spiel. Unser Spiel. Wir sind Fußball. Mia Viva Forti.